ARD Text im Auftrag von Funk Warte, ich port mich hoch YOLO! Zwerg Bringt dir nix, ist Ende Die Stunde ist rum Auf, Julian Ja, aber ich hast was, wenn uns das runter Ich kann auch zwei Stunden aufnehmen, Poker Hm, mir wärs egal Ich weiß aber nicht, ob Daniel dann runter ist oder nicht Ja, warte Ich werde uns mal switchen Nee, gestern Hallo Ich hab meinen LOL-Song gehört, du Idiot Hehehe Ah und? Ah, ich bin schneller Ich hab mir nicht vor, schneller zu sein Ah, ich bin gleich schnell wie du Das war ein bisschen zu viel Wasser, aber kann ein bisschen was abpassen Ah Das Wasserbecken ist jetzt hier Da lassen wir das Wasser Das reicht vollkommen Jetzt baue ich hier Plattform hin Wie Plattform? Was? Warte ich noch Warte ich noch Das Wasser verdunstet nur gerade, ne? Du Idiot Kann ich mal? Doch Nee Gerade war das Wasser noch überm Kopf Äh, weil ich's zwar abgelassen hab Geh weg Geh weg Äh Boah, f*** ich Das geht Warum? Ah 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 Ah, ich brenne Ah Zerrücker Nichts Warte ich Ich hasse Hörde Also Wir werden jetzt Feuchschlund aufnehmen Ja Ja Benni, du bist eh frei Also halt die Schnauze Ja Na geil Bist nicht geil, das ist nur Glück Funggelackt, ja Pissgesicht Verpiss dich Achso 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 Ah ok Nichts ok Wenn ich frei habe und ihr arbeiten willst, kann ich ja in Ruhe Worsi spielen Worsi, hm? Ja, mein ich ja Ich hab gedacht, du spitzst immer alleine Daisy Ja, wenn ihr nicht wollt Ah ne, ich mein wirklich Worsi, Worsi, ja, mein ich Jaa, nur weil du scheiß fahren und so warst du Pyrofil Ah, wo kennt den? Ja, aber ich nicht Mich lässt du da eh nicht drauf, weil du mich hasst Arschloch Achso, das war die erste draufgegeben, ist das völlig egal Na ja, was sagt er jetzt? Du sollst noch aufpassen Worauf aufpassen? Dass du nicht erschossen wirst Was? Von dem Typen Der Benjamin heißt Hörst, na Ey, ich hab mich nicht extra in Schaar stellen, um ihn da schießen zu können Aha Na ja, so ist das also Ich hab's immer gewusst Wundern Und du guck mal, geht da um? Fehlen Ich hab mich verbaut Ist jetzt nen Obsidian Skin trank, aber ich weiß nicht, ob ich den jetzt schon benutzen soll Ja, mach doch Ich komm noch safe an den Stein ein bisschen ran Na, ist so gut Ich fäll hier gerade sowieso ganze Loro mal ne Da will ich hin Goblin Peak Ich war da noch nie Sag was für'n Scheiß Goblin Peak Der Safe-Sauber Ja Was ich da noch nie baue Benni Schmuck Schmuck Benni geht Blaufahrt Los Was? Oh der Mongo-Junge? Ne Ben Sag wenns voll ist Ich guck da grad gar nicht hin, du Idiot Jaaa, ich sag nur, wie du siehst Ah ja, Benny, wo du weg warst, kam ne Goblin-Armee Ah, okay Cool, cool, cool Da ist nix cool dran Da ist nix geil, ja Da ist nix cool, nix geil, nix heil Was ist denn da auf den Janskin-Trank oben, ey? Oh, da sind ein paar Facken an mir vorbei, die sprungen gerade Ja Weil ich gerade Wasser in die Hölle lasse Logisch, man kann Wasser in die Hölle lassen Ah Da kommst du hin, wenn du tot bist Wenn du Satan übrigens persönlich bist Jo, da stehen alle nix Nein, du darfst Benjamin sowas nicht sagen Ach, ihr da Das wäre seine ganze Familie, oder? Pfff Jaaa, und da drü- da drü- da ist es ziemlich schön, wenn du dich Wenn du der Herrscher bist Kann ich schön, ey, Leute quälen wie Julian Ja, ja Mach mal geil, will ich auch Kann sehr gerne mitmachen Wartig Vielleicht mach ich ne Sondergenehmigung Ihr Schwulen Ja, du hast da wieder Plattformen geschissen, ja? Wer? Ja, Benjamin Ich hab da... Wo denn? Ich bin auf... Ich bin da ganz anderem... Ich bin da ganz woanders wo ihr seid, ihr Bastarde Ne, du wurdest ja auch ganze Zeit in unserem Gang rum Nein, ist da... Boah, da ist schon wieder Julian, ey Na, gefällt dir das Wasser? Weil ich schneller bin als du, ne? Ja, äh, ich hab mich auch festgehalten Ja, du hättest links runterspringen können wegen dem Wasser Noch mehr Wasser Da unten ist kein Wasser mehr, jawoll Dann kann ich wieder schneller werden H teu, und... Ja, hör schon Ich laute, ich ertrinke Ficke Aha Klappe Flopug Klopгу Blopblop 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 weil du vorm Wasser gesprungen bist. Oh, da ist ja kein Wasser, da kann ich schneller sein. Ich werde sie zuhören. Du dann? Ich werde die Wasser jetzt umleiten. Die Wasserjumme. Die Wasserjumme. Ich werde da einfach alles unten in Lava reinfließen lassen. Und die Schnauze. Weil jeder mich nervt. Dann gehe ich sterben. Ich bin gerade Wasser unterlassen. Du springst vorm Wasser. Hör auf, Mann! Du bist so dumm. Du bist so behindert. Freiluft. Geh weg da. Warum? Weil du dumm bist. Jetzt guckst du blöd, ne? So, jetzt hast du wieder Luft. Wieder weg. Los. Nee. Kannst du runterspringen? Da ist jetzt Wasser. Nee. Ja, doch. Boah. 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 Okay. Okay. Du willst nur mein Geld kaufen, was da unten ist. Kann ich wahr? Dann geh früher, Mann. Oh, wir trinken gleich. Oh, wir trinken gleich. Ach, ehrlich. Los. Aber warum fließt das Wasser hier nicht runter? Was? Hat das Problem? Weil es gerade ist, Mann. Du Wob. Ja, komm rein. Was? Ich muss mal so übel abscheißen. Nein, du hast eine Luftquelle und ich nicht. Ich habe gar keine Luftquelle. Lagerst du. Ich werde sterben. Ah, da war Luft. Okay. Da war noch mal Luft. Haha. Ah, ja. Ja, jetzt kommt es gerade an. Chill. Ich bin spoilt. Jesus. Pinky's Rage. Beste Dota 2. Wie viel hast du das mit schon runtergelassen? Ja. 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 Boah, Julian. Ist das viel Wasser, ey. Lecken mich. Ja. Äh. Es dauert eben seine Zeit, bis es immer runterkommt. Nicht fett, Julian. Wie geht's? Das ist Hammer. Eklig, Abo. Ja. Da ist nur so ein Pissstrich drin, ja? Willst du mich eigentlich verarschen, du? Ein Pissstrich. Ja. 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 Wir haben einen ganz unterschiedlichen Ozean darunter gelassen. Na ja, sieht aber nicht so aus. Ich hab das Gefühl, da oben war mehr was als da unten. Das Wasser! Mach doch zu! Ja, ich hab keine Steine. Julian, das war jetzt alles Wasser. Willst du mich rollen? Und da verdunst es schon, ja? Wie kann ich Scheiße denn so schnell verdunsten? Willst du mich verarschen? Allah, ich hab da das halbe Meer runtergelassen. Das ist doch für ein Beschiss, Alter. Julian muss den Gang erweitern. Dann muss ich den 3-Brei machen. Julian, du Noob. Ach, die Schnauze, ja. Ich geh Höllenstein-Farm. Ja, geh sterben. Ich geh nur mit dem Scheiße-Höllnstein-Farm. ich habe das verschießt es ja was hast du das scheiß wasser ja alles abgelassen das war mal geil ist noch wasser drin oder das null wasser drin ja sogar noch nicht mal mehr pischstrich drin ja es fließt viel zu langsam ab das hätten sie besser machen können der rarer ganz ehrlich nein Nein! Das bin ich mit Dora 2 spielen! Ja was, aber ich auch! Ach, euch auch! Denkt dran! Skype... Skype Info, ja? Forever alone, boy! Dürfen wir noch nicht! I'm coming home! I'm coming home and die... ...we're going to die! Wasser, fließe! Er trink ab in der Hölle! Oh, Benni! Benni, du Rage Quitter! Oh, disconnect mal wieder! Lauf der Disconnect hat, Frau! Come on already! Ähm, was ist denn los? Das ist schon wieder! Na, wir waren's nicht! Hast du mal wieder Hardcore schnell Rage gequittet und... ...wiedergekommen? Nee, das war... ...looks like Trouble! Wer ist Trouble? Ja, weißt du... ...in CS! Troublemaker? Was ist ein Troublemaker? Trouble... Trouble... ...so wie die kleinen Kinder gestern... ...hahaha! Also ein Mann schreit ... ...hahaha! Ah Jujan! Welches kleines Kind? Weiß ich, die müssen dann bei der Aufnahme Ach so, der Pisser da! Schrei dann, also schrei das mal um Ich hab ja fast gedacht das wird Daniel, aber Daniel war ja auch schon drin Der kam aus Thüringen Thüringer Klöße Alter, was machst du kaputt? Ist ja nix Jajajaja, das will ich jetzt auch sagen Ohne Spaß, das Lied von Thüringer Klöße, ich weiß nicht Er hat da... An mir Lied? Was? An mir Lied? Es lebt nicht Nein Dingst du, bitte vor Wo lebst du, Alter? Thüringer Klöße, Thüringer Klöße Ja, es sind DIE Thüringer Klöße Benni verreckt an Ailes Nein, verreckt du doch an Ailes Bärne, das wird nix mit dem Wasser Ja, haste gelitten Too fast Ich kann schneller bauen als die Lava Schnell, irgendein Block Uuui Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh H specialists Ah, da unten ist ja noch mehr Jaja Ohne Wasser M-mih-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m-m runter er hat mich doch gerade korte wofür glaube ich im gang wenn ich nie benutze weil ich kann was anderes machen der spaßolacke was ist das für ein wort spaßolacke was bist du denn für einer wo lebst du denn mann kennst du dich mal Thüringer Kluß Alter Kluß dann kommen aus Thüringer Klu Klu HAHAHAHAHAHAHAHAHAHA KUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKUNKA das wird nicht so faszichtig das Thüringer komm komm du sind Klu das wird schnell Boah ich will hier nicht sein nein mann ich will noch nicht gehen ich will noch ein bisschen tanzen da muss ich warten da ist doch noch nicht so spät ich ich hasse dich ich hasse dich so sehr so meinst du mich nein ich meine julian das hat julian schon wieder getan ja wenn du julian nerven willst musst du nur nosa singen naja weil die wegen dem rechnen darf ich ja nicht ne julian also nosa ne ich werde dich umbringen ne kannst du gar nicht thüringer klösser wir haben so ein eigenes lied für klösser aussieht die thüringer oder haa thüringer klösser also wenn ich das nicht lustig finde ich sehe da ganze Zeit rechts lau abflößen komm